So, mir remmen do daf bei de Frostmotte. Zeit is worre. Ein Angreifer ist in die Festung eingedrungen. Bereitet euch auf einen Angriff vor. Festung Frostmotte wird niemals fallen. Lang lebe das Kaiserreich! Kaiserreich. Des wollt halt. Wilka, schau zu. Wer steht do drum? Der Typ mit den Problemen, hammer glei. Oh, wieder. Bei der Flung is er. Sie tun unten rum. Aber der Obermacker, wo haust denn der? Do drin. Do simmer, General. Mir sollten uns e bissel unterhalten. Mit dir, der Depp. Es wird euch eine Lehre sein. So, des Gute is, ich steh net für ei. Wie schaut's denn aus? 490er? Bald simmer voll. En Teller, kann er behalten. Wer ist da? Die aschige Brut. So, do fliegen die Fetzen. Geh doch. Den Schnuppi. Jawohl. Es wird euch eine Lehre sein. Do dreht jemand am Rad. Do brauch ich en Key. Der General. Meine Meistertür. Der muss do drunter durch. Wahrscheinlich eher net, oder? Wo wird der befindet sich um? Pass auf, ein Schnapsal. Solzheim. Wobei, ich glaub, mir müssen doch obi. Wohl oder übel. Eine Flammenspinne. Wer ist da? Das hätten wir geschafft. Herr Babe. War schneller als du. Eine kleine Flammenspinne. Gibt e Grisse näher. Rubindruse. Toll. Find ich lauter Schätze, aber hab keine Spitzhacke. Herzsteinlager. Vietnamisch. An jede Ecken. Ich hab keine Hacke. Das hätten wir geschafft. War das alles? Na, war's nicht, schön. Es gibt da einen Weg. Aber wie do ich immer? Links von mir. Diesen Weg? Nein, ist er nicht. Also da unten geht schon mal nix. Da ist grad der Schnapskeller. Da ist zu. Also müsste theoretisch auch immer was gehen. Also doch, Raffi. Wer der General? Ist das schon alles? Das war die Brut. Das wird euch eine Lehre sein. Ja, bitte, wer sagt aber du nicht? Ja, sagt, da erinnert. Aber wo? Mehr haben wir doch nicht. Da rechts hinten kann ich sein. Aber dafür brauch ich den Key. Scheiße, wer hat den? Der Schlüssel. Ist ja da drin. Beim Meisterschloss nimmt das genau. Bumm. Abmarsch. Kann ich mich gern um. Den können wir auf dem Rückweg immer noch erledigen. Wahrscheinlich befindet er sich da drin. Der Meister persönlich. Hoppala, wir tiegen weiter. Domi. Wir wollten nämlich eigentlich zum Tempel. Allerdings is des a gut Stickel. Un mir kemmen net vorwärts. So, ich vermute mal, do oben hat's en Plünderer, oder? Ihr Plünderer, kommet! Hat des eine Bedeutung, oder wie? Irgendwo eine? Erzsteinlager. Zumindest geht do nix. Der Gipfelturm, aha. Hey, was is denn do unten? Ein Problem, oder wie? Geh doch. Der berühmt-berüchtigte Problemlöser im Hintergrund. Was ist das? Also laut Map müsste man eher in die Richtung. Kann vielleicht der Tempel sei. Was is des? En Aschenhüpfer. Blöder Hüpfer, geh doch. So, ich glaab, die springen do nei. Ja, das is das. Ein gut gebratener Aschenhüpfer. Schmeckt immer noch am besten. Wer war des? Aschenbrut, zeig dich! Awwer mit Gebrüll. Das hätten wir geschafft. Serana, bitte bissel zu spät kemma. Ja, bitte, wir steigen jetzt mehr auf. Stufe 44, tät ich sagen. Und des ballern mer. Gesundheit. Dann sin mer bei 300. Etwas. Und mein Erfahrungspunkt. In die Schmiedekunst, eh gut. Dann do noch geh. Verstärkte Rüstung. Ab 70. Die zwergische Schmiedekunst. Nutz ich nix. Block bei 29. Rüstung bei 99. Das ist ja. 82. 82 hammer. 100 brauch ich. Schloss knacken, was sagt der dazu? Lehrling. Ohne entdeckt zu werden. Komm, das ist doch. Schon bestimmt nicht, oder? Hethiter-Tempel. Schaut zumindest danach aus. Alter. Die Flammenspinne. Wird mich erschrecken. Die Luder. Wie schaut's denn aus? Tweemal, kann ich sein? Ja gut, hat die Tweemal. Er liegt da rum. Die Frage, muss ich da nei, dass ich da uffikomm? Oder könne mer so uffi? Also, ich hätt gesagt, das ist ein Weg, oder? Seht das? Da hammer einen Wegstein. Da hammer einen toten Drachen. Zum Glück. Den hab ich zumindest nimmer da schlagen müssen. Und der nicht. Was bei Tage gestohlen wurde. Plünderer. Weit von uns entfernt. Der mir nicht bes. Der Tempel von Miraak. Verstehe. Wie schafft denn du? Wächst er uns doch so nah. Bitte. Wir müssen diesen Ort verlassen. Sag doch mal, wer kennt sich denn aus? Einst geblendet. Doch nun sehen wir durch ihn. Isra, Freya, Sie kennen sich aus. Ihr müsst diesen Ort verlassen. Osram, bitte. Ihr müsst auf mich hören. Warum? Doch nun wird er durch Ich bin hier, um euch zu helfen. Ihr müsst diesen Ort verlassen. Der Tempel von Miraak. Sprich mit Freya. Aha, jetzt. Schön, geh doch. Durch den gleichen Weg. Was führt euch hierher? Warum seid ihr hier? Ich bin Freya von den Skaal. Ich bin hier, um mein Volk zu retten oder zu rächen. Ich bin mir nicht sicher. Etwas hat die Kontrolle über die meisten Bewohner von Solstheim übernommen. Es bringt sie dazu, sich selbst zu vergessen und an diesen schrecklichen Machenschaften zu arbeiten, die die Steine und das Land selbst korrumpieren. Mein Vater Storn, unser Schamane, sagt, dass Miraak nach Solstheim zurückgekehrt ist. Aber das ist doch unmöglich. Dann haben wir beide allen Grund zu sehen, was unter uns liegt. Lasst uns gehen. Ich kann hier nichts mehr tun. Ich kann den Baumstein und meine Freunde im Moment nicht retten. Wir müssen einen Weg in den Tempel dort unten finden. Lasst uns gehen. Wohin denn? Das ist ein alter Stein der Macht. Eine Verbindung zum Allschöpfer. Er steht für einen Aspekt der Natur, einen Teil der Schöpfung des Allschöpfers. Um Solstheim herum gibt es andere Steine. Ich mag mir nicht vorstellen, was mit ihnen geschehen ist. Ist da jemand? Chefin? Hier haben die Kultisten, die Säcke. Anders hätte es nicht enden können. So, dann besorgen wir Maschinen in den Tempel, oder? Vilkas, Serana, Sie vergessen haben.